Als ob du gegen mich gewinnst. Ja, siehst du doch. Boah, du Arsch, immer in der letzten Runde. Ich bin der Revanche. Okay. 3, 2, 1, go! Der Verlierer muss übrigens ein Sixpack mit zu Hanna nehmen. Okay. Und ich dachte, du bist pleite. Deswegen gewinn ich auch. Ich bin der Verlierer. Ich bin der Verlierer. Wie findest du eigentlich mein neues Top? Boah, steht dir richtig gut. War aber teuer, oder? Ja. Das hat mir Leo gekauft. Kommt ihr überhaupt alles? Ja, er ist super. Voll schön für euch. Hi Hanni, danke für die Einladung. Oh nein, ich glaube, wir machen die gut. Aber schön, dass du den sagst. Oh, ich glaube, Julian ist da. Oh. Dafür, glaube ich, im Gegensatz zu Dennis, ein Sixpack mit. Boah, aber nicht inscribe dich, ne? Ja. Oh, da bist du. Hallo. Können wir uns jetzt was zu trinken holen? Kann ich den Abend durchstellen? Ja, Schatz. Das ist übrigens Julian und Dennis. Hallo, ich bin Leon. Hi. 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 Äh, kommst du? Mhm. Was war das denn? Och, wieso? Der ist doch total nett. Na ja, die passen doch mal überhaupt nicht zusammen, oder? Ja. So, hab ich wenigstens meine Ruhe. Mensch. Mach die verdammte Tür auf, ich muss pissen. Ist Leon nicht toll? Also, mein Typ ist er nicht. Haha, sehr witzig, Ernst. Ich hab's getrunken hier. Nein, bin ich gar nicht. Äh, Sarah, ich war zuerst hier. Du bist echt drin. Da kommt doch mit. Weiß ich. Wahrheit oder Pflicht? Wahrheit. Hm. Bist du noch Jungfrau? Boah, Marc. Im Gegensatz zu Bier hast, nö. Hm, Pflicht. Okay, dann küsst du Julian. Ah, ich küsse doch keine Schwuchtel. Das solltest du doch für dich behalten. Spinnst du? Du hast es jemandem erzählt. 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 Vielen Dank.